Kecho. Sama xo to. Kecho, spitzt eichere Schneidezähne und zieht sich eichern besten Umhang an. Ja, schnürt sich eichern besten Umhang um, oder was, ne? Jedenfalls sin mer live und ready to go, und zwar in Downtown LA. Und bevor mer da jetzt in die Parkrage wieder einigrennt, schauen mer mal, dass mer uns da ein bissel doch noch vielleicht was Neues einkaufen oder was ich. Beziehungsweise der Prinz, der wollt ja auch mit uns plaudern, ne? Hey there, Chief. Small world, huh? Yep, after that gallery, I didn't think I'd be able to get a job guarding a room full of jack squat from the Boogedy Man. But then I get a call offering me this sweet Und das über spot, and I'm back in the security game. Ah, well. Ah, warte mal. You here to see one of the big leagues, Chief? Der is nämlich wild leise, ja, den versteh ich sonst fast gar nicht, ne? Aber ja, genau, bitte da. Ah. LaCroix Foundation or Dwayne LaCroix? Okay then, Mr. LaCroix. Das is der Portier, Alter. Der glaubt schon wieder, der is wichtiger als wie der Hausmeister, Alter. Yeah, you have a good power meeting or whatever it is you types do. Ah, yeah. Ja gut, da oben is der wichtig, na klar. Jetzt schauen mer mal da auf, da. Ich weiß, also den LaCroix, den gehört da sogar der ganze Tower, oder was? Okay, ja. Na, nicht schlecht, Herr Specht. Da hat's aber ordentlich, Alter. Na, bist du narrisch jetzt. Was hat der da für Bödeln? Das schaut jetzt aus wie ein kunsthistorisches Museum, Alter. I was informed of your presence in the building. Since you're here, I'll take the liberty of assuming. Ah, na klar, ja. Most excellent. Ah. Wurscht. That is the answer I like to hear. You've done well, circumstances being. You may yet prove to be a genuine asset. Ja. There have been whispers, rumors. The Dane was found out at sea. The police are investigating the Dane as we speak. Und da is irgendwas transportiert worden. Okay, da, okay. You have three objectives. One, do not under any circumstance. Das is irgendwo im Hafen, müssen wir das aufs Schiff aufgreifen, oder was? Ach so, da muss man schleichen. I see. Then, you should go humor them. Give the Anarch community. Okay, na ja, also der weiß auch Bescheid über die Dinge. Servus! Gescheiter Lackl, Alter, bist du deppert, Alter. Give the Anarch community. Okay. Was is das für so? Ein Dolch oder was? Okay. Dann schauen wir mal zu die Anarchisten, ne? Ins besetzte Haus oder was weiß ich, wo die hausen. Na, da war's ja. Wir sind jetzt beim Venture Tower, nicht Ventrue Tower, aber der ist trotzdem ein Ventrue. Und wir sind da und müssen zum Last Round. Aha. Ja, das werden wir schon finden. Das ist so. Das ist da Heidelberg Hotel, ja. Weil mein Ding is, im Mart müssen wir finden, ne? Der, wo is er? In Skyline Apartments. Da waren ma schon beim Strauss. Kann jetzt wieder zuschlagen wahrscheinlich. Naja, wenn sie immer dumm rennen, kann man sie nicht auszuzeln. Der ist cool, der ist cool gescheit, Alter. Das ist die Sackgasse. Da ist die Hütte, okay. Warte mal. Das haben wir, also, das haben wir schon in Dings, Found with Pestilence, ja, haben wir schon. Ja. Na, schauen wir mal rein da zu den Kisten, ja. Aber speichern wir mal, sicherheitshalber. Das ist leider nicht Musik, Alter. Spielt echt leider nicht Musik. Ey, das ist der Jack wieder. Der Haberer. Yeah, I'm sure it was a strong one to beat. I imagine you did. Well, if you're cool with that treatment, you'll make a great. I'm just saying, that's usually the way the story goes. Same old. Na, ich mein, er hat uns immerhin gerettet, ne? Das ist Bullshit, ja. Yeah, not a moment too soon. Well, he was left sireless too. I don't know. You're free to choose. Sure thing, kid. Naja, Camarilla. Den mag er gar nicht, ne? The Camarilla protects the people. Not one of the bigs, but he ain't outridden. Arg, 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 arg. Not bad. Evil. Man, think if the country had the same dictator as this one. To hell with the floor. He's a typical Ventrue ad. Ja, ich weiß nicht, der Jack, der ist schon ein bisschen auch ziemlich eingefahren da auf seiner Meinung, ja. Der Sheriff, okay, so heißt der Bogel, okay. Der wird sich Holy Camarilla, aber das bin. Let's go torch the Malkavian living under the abandoned hotel because she happens to be a Camarilla. I'm saying let's change that shit. Was ist? Camarilla membership is 95% victims, 5. Und was ist leicht? Okay, na gut, er hat uns das Leben gerettet oder was ich, und jetzt müssen wir ihm glauben, oder was? Sind wir Moving. That's us. As much as anyone is. Die haben keinen Anführer, oder was? Me? Was ist dagegen? Brocher, ja. Moving right. Na, wurscht. Passt schon. Ach so, Humans, warte mal, das würde mich vielleicht auch interessieren. Why? Planning on visiting? Oh, really? The sarcophagus. Yeah, well. Naja, ein bisschen was, was ist los, weißt? There's an ancient. Ancients don't. It's more than that. Kindred call it Gehenna. Gehenna, das ist die Apokalypse für die Vampire, da gibt es keine Vampire mehr, oder was? Ich sehe den Rede, das ist, ja. Well, you know, I guess you. 'Cause he never thought you'd make it back. It's bullshit Camarilla law. You gotta get it approved. Naja, wenn die uns jetzt gerettet haben, die Anarchisten, müssen wir eigentlich, ganz ehrlich, dann hören wir sich mal an, was die uns verzählen, ne? Aber ohne Scheiß, der Jack, der plaudert schon gern. The free living dead. Na, wurscht, wurscht. Also er glaubt, dass der Lacroix uns eigentlich meinen machen wollte. Okay, Humans. What do I think of humans? I don't, really. When you were alive, did you think about... Ah, man. Na, der Jack, ich glaab, der weiß schon, wovon er redt, ja. Er weiß schon, wovon er spricht, ja. Nines is expecting. Have some manners and know where I am. What's up? Ja, das is eh leiwand, das Geld da. You gotta understand, Kendrick. That blood is a Er wollt das andere sagen eigentlich, ne? Your elders command the blood. That shit stretches all the way back to Cain. Ach so, da, okay, wegen die Frenzy Mode auch, was ma letztes Mal gehabt haben, ne? Cain Abel, ne? Keep your voice down. This curse pulling your Triple Plausch nicht, Alter. Jetzt verzähl mal, worum's geht, Alter. Was is jetzt schon wieder? Is auch gegen die Camarilla, oder was? Their rules is just common sense shit. Law and Order. Da war wieder. Anarchs? No one bows to Nines Rodriguez. He leads by example. Ja, so, weißt du, der Charakter redet so schlecht über Nines, obwohl der Nines hat jetzt uns schon das Leben gerettet, zweimal, Alter, arg. Leben, Leben. You know, speaking of the master, there's this girl who's been making a lot of noise lately. A Ghoul von einem Toreador, aha. This one Toreador. Wie heißt die? She hangs out. Aha. She used to show up around here. Okay, und die war immer da in der Hütte und lustig, tralala, und die hat aber einen, das war cool, ne? Die Vampir. Now she can't get her blood fixed and she ain't so fun. Das, aha. Die weiß nicht, dass der weg ist, oder was? Told he was dead. Don't listen. Und gut, und die, was redet er? Vampire hunters, man. Vampirjäger, aha. Start doing stupid shit and breaking the masquerade, and you'll see what I'm talking about. Was ist das Problem mit der? Only time that mouth ain't blabbing is when it's sucking vampire blood. She's got a dick. Was? Ja, dann clean up auch nach Messes eigentlich, ne? Naja, wurscht. Have fun. I'd love to do this. Yeah. Also, die Alte in dem Club, die weißt viel, oder wie? Yeah. Yeah. Who you wanna know about? That's the man. Jetzt hab ich nicht zugehört. Who you wanna know about? That's the man there. One righteous kid. I wish he Das sind alles Brüder, ne? Der Jack und er, der Skelter und der Nines auch. Alles Brüder. Sabbat chase you in here, Kenny? Was ist leicht? Heard Nines saved your ass. Ja. You think LaCroix would stop counting his money long enough to get your back? Naja, again, du meinst das eben zuerst einmal im Theater dort beim Anfang und jetzt noch da, wo ich geredet hab, da, wo wir mit dem Taxi angekommen sind, ne, in Downtown. Was hab ich denn gemacht? As long as you're a tool for some cape, you don't have to say Was für Cape? Hä? Cape, Kenny. Camarilla elders, the ones that have been around so long they think candlelight's a Keen invention. You're doing their dirty work. Ja und? Like to play for the winning team. Winning? More like festering. What the hell do you know anyway? Just woke up dead and think you already know the score? Please. Na, dann sagen wir's mal, was so cool ist über die Anarchisten oder was ich da. The Camarilla claims every Das ist nicht, ja. You need to start listening. Wer ist I'm denn? Damsel, den mother of these mothers, and Peace, das ja. Hey, Kenny. I don't apologize often, but it's just with all the shit. I missed you, aha. And on top Blackbeard, das ist der jetzt, was das gemacht hat, ne? Doesn't care who they feed, though. Wegen der ganzen Geschichte, ne? Warum die Sandler so schlecht schmecken, ne? Seen old yeller? If someone puts together two and two, Also, der Blitz sogar. cause of an Ja, okay. Skyline. Ja, da müssen mer eh hin wegen dem Mount oder wie der heißt. Looked like death last time he was here. So, wait. Diese ganzen Ghouls, Alter. You might want to start questioning the homeless cop. Das werden mer machen. Jetzt hab ich Falsches gedrückt. He thinks we're responsible for that plague bearer? If I hadn't promised Nines I'd keep my nose clean, I'd... Na, das hätte ich nicht machen sollen. What? Yeah? Wurscht. Who the hell does he think? Aha, die Dings, die LA hat eigentlich immer der Anarchs gehört, oder wie? I'd be more worried about us kicking you out again. Na wurscht, die, ja, sind eigentlich eh ganz cool. Bevor wir mit dem plaudern, schauen wir mal, ob's da noch was gibt für uns. Da gibt's irgendwelche Olle, okay. Na, die brauchen wir nicht, die benutzen wir nicht. Das ist auch Animated, okay. Da, was ist da drinnen? Was steht da? Irgendwas eben. Vesuvius, Vesuvius, ah! Da werden wir dann auch noch hinschauen, glaub ich, in die Hütten, ne? In Hollywood ist das. Also, Männer. Good. Here's what I gotta tell you. And so you know, I don't lecture, I don't rap, I'm no bureaucrat. I'm just a guy out of nowhere came to be involved in something 500 times bigger than you and me. Schon wieder. Hang on a sec. Shut up! As I was saying, all this, the life you lead, it's a mess. It's over. Hätte ich das jetzt nicht überspringen sollen, oder was? You got a right to know the score. The Camarilla, Also, genau, die Camarilla. More to carry out their plans. And looking for a little power than those kindred sired for their own schemes and so on. Bist du nicht auch dabei? Na? Words, newbie. But you're young and stupid, so I won't make an example out of you. LaCroix? Shit. Zumindest gedacht, ja. LaCroix is just a guy who backstabbed and wheeled and dealed his way in. I learned the way of this world during the Depression. Bunch of old rich. All you can do is get a group of people together who aren't assholes. Find a place to put your feet up and make some. The Camarilla was kicked out on their ass a long time ago. We, the Anarchs, didn't want to play their politics anymore. Now LaCroix. I got their meeting right here. Alter. Hörst runner, komm runner, Alter. Sounds like the Prince of the Anarchs. Boah, sag. Such thing. And again, newbie, don't throw those kind of words. Aber er ist chilliger, hört sich, dann kann ich mit ihm das schon besprechen, ne? Arg. LaCroix represents everything I hate. Naja. Here's what I tell all the new blood. One, you get careless, that blood will make you into a monster. But you rampage around here, you get put down. Two, three. Na gut, das heißt, er kümmert sich eigentlich auch darum, dass er mit den Menschen auch in Einklang lebt, okay? And lastly, learn how to fight. After picking your ass up off the pavement back there, yeah. Ah, leiwand, genau, jetzt kriegen wir dann. Jawohl. Sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Und wir haben einen gratis Skillpunkt gekriegt. So soll's sein. Dann, thanks for all your helps. LA's the school of hard knocks. Once you square. Keep your friends close and your enemies in the barbecue pit. Once you square things with LaCroix, don't give that son of a bitch the time of night. I got my eye on you, kid. Okay, naja, das werden wir uns mal anschauen. I got the whole city shouting in my ear right now. Kümmern wir uns mal jetzt um die Geschichte da. Okay, warte mal, da haben wir jetzt Dings bekommen. Brawl, das haben wir gekriegt, glaub ich. Melee, ja. Ja, also, ja. Passt, dann kümmern wir uns mal um die Geschichte. Ja. Kann der uns irgendwas erzählen über die Dings, was wir da suchen müssen? Yeah, who do you want to know about? Na, also die Damsel, ja. Girl over there? To be honest, she reminds Ja, die Damsel, die sind halt alle ein bissel aufgeregt, ne? Aber schauen wir mal. Jetzt hat die uns ja, die Damsel hat ja gesagt, wir sollen uns jetzt ein bissel unterhalten da mit den ganzen Obdachlosen und mit denen ein bissel plaudern. Und das werden wir machen, weil die sind dann eh gleich da links um die Ecke, ne? Da unter der Brücke da. Schauen wir mal, was da los ist, dass wir denen helfen können, ne? Grüß Sie. Ich wollte nur fragen wegen der Geschichte da, ne? Na. Hey, Baby, du. Ganz ruhig, weißt du, ich will nur kurz ein bissel plaudern. Old Tin Can Bill. Aha, der Tinklinger. Okay, wo is er, wo is er? Danke. Danke. Den suchen wir jetzt. Oh, alles klar, ne? Da is jetzt irgendwas los, ne? Was is da los? Warte mal, da schauen wir. Warte, papam. So, da kommt noch aber einer. Na, da schauen wir mal noch, da schauen wir mal noch. Da zuerst einmal plaudern wir mit ihm, ne? Wo is er, der Dinkelbill? Da is er eh, ne? Servus. Who's there? Na, genau. Yeah, I might be able to. Ja. There's a monster, you see. A monster, gut. Grabbed me, threw me, I don't remember too much. Ja. Also, da runter. Was is jetzt los? Da unten ist das irgendwie das Monster. In der Kanalisation, das holen wir sich jetzt gleich wieder. Das Viech, oder das Mistviech, das holen wir sich gleich wieder. Wenn wir mal speichern jetzt einmal. Wo is das Monster? Er hat gesagt, da unten in der Kanalisation, ne? Mehr hat er nicht gesagt. Boah, bist du deppert. Wow. Haha, das haben wir geschafft, Alter, geil. Ach so, warte, die kann man auch auszuzeln, oder? Also, das geht auf einmal, okay. Ja, das ist so finster bei euch, gell? Video. Kann man es da irgendwie heller machen? Ja? So. Das sollte jetzt ein bissel heller sein, oder? Ich seh, dass das auf YouTube ist das ziemlich, ziemlich finster. Aha. Na, Alter. Da, das ist jetzt das Monster, was da die Sandler verzerrt, oder was? Pfau, na, das ist aber innenarchitektonisch auch nicht schlecht. Following the smell of entrails and rotting flesh. Was ist da los, Alter? Jetzt. Du frisst die ganzen Leut, oder was? Brother Canker, they call me. Wer ist das jetzt gescheißen, Alter? Trottel. Jetzt sag einmal. Die Gusch jetzt geschissen. Warte mal, so. Jetzt brauchen wir mal die Dings, die Axt, haben wir sie wieder, ja. Und dann Celerity und ein Bloodbuff. Jetzt gibt's auf die Rübe. Bist du deppert, Alter, warte mal. Der ist aber nicht unstark. Der ist aber nicht schwach, Alter. Bist du deppert? Wah! Fuck. Was bringt. Ah, fuck, Alter. Was kann man da irgendwie, wenn man da mit dem Dings drauf schießt, bringt uns das was? Ups, Alter. Ja, oh ja. Fuck, Alter, aber das ist nicht schnell, Alter. Ja, scheiße, jetzt sind wir schon ziemlich weit hinnig, Alter. Bam. Uah! Alter. Und Blood Heal, Blood Heal. Blood Heal. Achso, das kann man nicht healen, wenn's gelb ist. Scheiße. Schaffen wir das oder muss man dann noch irgendwie uns vorher stärken? Weil da kommt man jetzt nicht mehr auf, oder? Wart. Kauf uns zuerst diesen neuen Armor, oder was ist, ne? Die neue Rüstung da vom einen Haberer. Oder na, Blödsinn. Na, dann probieren wir's noch einmal. Probieren wir's noch einmal. Scheiß drauf, Alter. Fuck it. Den hol ich mir, den Scheiß. Das Häusl da. Den geschissenen da, warte mal. Da, da, da. Wieso ist der so langsam jetzt so? Also wegen dem Knopf da. So. Wo waren wir da jetzt da? Na, nicht da gradaus, da, da, da. Da, warte mal, den holen wir sich jetzt, den Arsch da. Den geschissenen. Das war's nicht, ne? Blut könnte man ein bissel mehr noch vertragen, ne? Was? Schafft, wie viel steigt das da? So, die Rotzen zuzeln ma da aus. Ja. Und jetzt halt aus andere Richtung, ja. Da san ma jetzt. Also hab ich da nicht eh gespeichert? Nein. Blake Beresur, ja, ja. Der is schon recht stark, ja. Fuck. Wart einmal, also da is ma, das, was? Alter, what the fuck? Das geht sogar. Arg, Alter, da is da unten was. Arg, Alter, das Spiel is arg, Alter. Wurscht. Machen ma so. Und das is jetzt auch ein anderer Ladescreen, gell? Arg. So, und hoffen ma, na, Alter! Erst beim ersten Mal hab ich's ja geschafft, Alter, was is los? Wart einmal. Ja, geht schon. Was is denn, das Stärkste is schon diese Axt, oder is das Schwert? Wie machen ma das jetzt, dass ma den da besiegen, Alter? Und geht schon. Alter. Beim ersten Mal hab ich's geschafft, Alter. Was is los, Alter? Ein Wahnsinn, Alter. Irgendwie an der Wand irgendwie rennen ma jetzt vorbei. Sehr gut, so funktioniert's. So, und jetzt. Da werden ma einfach alle Fähigkeiten auf einmal einsetzen, wenn ma da jetzt kämpfen. Ja, passt. Das auch noch, ja. Es bleibt uns jetzt nicht erspart, weil wir müssen da davor sein, ja, passt, so, super. Und geht schon. So, und da speichern ma jetzt noch einmal. Warte. Das is jetzt schon schwerer als wie der Bosskampf da in den Foxy Boxes Geschichtel, da wo ma die Armbrust und das Schwert hergekriegt haben. Probieren ma's mal mit dem Schwert, apropos Schwert. Ja. So. Brauchen ma nicht. Wir wollen einfach nur jetzt so. Jetzt wurscht. Geschissen, Alter. So, Presence und Bloodbath. Also Presence tut ihm nix, oder? Wart einmal. Fuck, Alter, wart einmal, jetzt hab ich das Schwert nicht ausgewählt. Geschissen. Wart einmal. Ja, ja. Wart, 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 wart. Da kann ma nicht healen bei ihm, gell? Celerity, wart einmal. Aber Presence bringt auch was anscheinend, gell? Und Presence noch einmal. Jetzt haben wir fast kein Blut mehr. Ja. Ah! Aber jetzt geht's nicht, das geht schon. Das war jetzt geschissen, wie ich da gestanden bin, gell? Yes! Und weg is er, der Geschissene. So, das war sehr gut, sehr gut, sehr gut. Na, weiter. Gibt's da irgendwas zum Holen, oder? Na. Das war's, glaub ich, oder? Da, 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 da. Is das schon alles da? Ah, na, da is irgendwas zum Drucken. Open. Ja. Na, da is auch nix. Da oben geht's auch irgendwo raus. Ja, na, bist du gescheit, Alter. Bist deppert, is das wirklich so finster, Alter? Das gibt's ja nicht, oder? Das schaut ja bei mir gar nicht so finster aus, Alter. Is das bei euch wirklich so finster, oder? Das gibt's ja nicht. Is das wieder immer finsterer? Das is ja Wahnsinn, oder? Jetzt schauen wir mal wieder an die frische Luft, Alter. Weather. Ja, Weather. Passt schon. Na, wart einmal, jetzt schon. So, da. Ja, na, eine mit dir, Alter. Jetzt, und wie heilt man das da links, diese Geschichte da? Oder wie kriegt man das wieder los, das Gelbe? Ah, das baut sich eh, oder wie, ne? Das werden wir gleich sehen. Jetzt müssen wir mal wieder an die frische Luft, wie gesagt, ja. Das schaut eh ganz gut aus da. Was ist jetzt los, Alter? Scheiße. Erst jetzt spinnt's komplett, Alter. Jetzt ist irgendwas falsch gerannt, Alter. Jetzt nehmen wir mal Anlauf, so mit Anlauf und wieder einstecken und zack. Alter, und um ein Eizerl ist es nicht ausgegangen, Alter. Das ist ein Wahnsinn, heast bist du gelähmt, Alter. Das ist ein Wahnsinn. Jetzt stream ich schon zum 127. Mal, Alter. Heast, bin ich der Markus Rogan oder was ist da los, Alter? Wirklich ein Wahnsinn, Alter. Jetzt. Boah. Wenn ich das gewusst hätte, dass ich heut so viel stream, dann hätte ich meine Jahreskarten fürs Amalienbad storniert, Alter. Das ist ein Wahnsinn jetzt. Jetzt, ich will nach Hollywood, in den Vesuvius Club rein und nicht da in der Kanalisation im Kanal mal dumm rein, Alter. Das ist ein Wahnsinn, heast. Der freut sich wie, Alter. Geht schon, auf mit uns. Yes! Und es hat hingehaut jetzt. Der Dinkel Bill, dem hilft das alles auch nichts mehr, ne? Dem Dinkel Bill hilft das alles auch nichts mehr. Aber trotzdem, der Plaguebearer, der ist jetzt einmal in Konkurs geschickt. So, na. Der wollte jetzt auch noch die gute Nachricht mitteilen, aber naja. Dann halt nicht. Right on. Except we dusted a second one over near the convention center. They're part of some doomsday cult, apparently. No telling how many. Okay. Und wie wäre jetzt das gelbe Dings wieder los? Sorry, I got the whole city shouting in my Das steckt in der Wand fest, oder da? Steckt im Glory Hole fest, oder was ist da los, Alter? Also gibt's noch mehr von die Plaguebearer oder was, ne? Wahnsinn. So, jetzt zweite da. Hab ich das noch? Bloodbag haben wir keinen mehr, ne? Uiuiui. Wie schauen wir eigentlich da aus? Ja. Skyline Apartments müssen wir eigentlich noch, ne? Da gibt's ja zwei Leute, was wir da suchen. Skyline Apartments 2. B. Da ist der auch. Das ist jetzt. Jetzt die rinnt aber langsam aus, Alter, bist narrisch. Und das ist gut zum Wissen. Scheiße, jetzt hat schon wieder irgendwer gesehen. Das Jetzt kommt wieder die Kiste. Naja, dann müssen wir wieder neu laden, Alter. Eh klar. Ja, jetzt schnell. Ja. Ganz ruhig, ganz ruhig. Na, wurscht. Wenn wir da nicht zusseln können, dann finden wir schon wen anderen. Alles entspannt, alles entspannt. Da ist der Prinz daheim. So, warte mal, ist das die Parkgarage? Ja. Na, da können wir eigentlich auch noch reinschauen in die Parkgarage, ja. Aber mich darf echt interessieren, wie das jetzt ist mit den Gelben, wie wir das Gelbe wegkriegen, ja? Ja. Was ist da? Keep quiet, bitch. Na ja, da. Ich glaube, wir haben sie ins Hirn geschissen, Alter. Was ist deppert da? Jetzt dem schneid ich gleich den Brustkorb auf und reiß das Herz aus und schiff dreimal rein, weil dann gack ich ihm noch rein. Das ist ja Wahnsinn, Alter, das ist ja unglaublich, Alter, warte mal. Warte, das ist, schnell, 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 warte. Bist du deppert, na, warte mal. Warte, nicht, dass ich die unabsichtlich erwische, die Frau, warte. Kommt her, ihr Arschlöcher. Warte. Ah, fuck. Warte, nicht, dass die Frau da unabsichtlich erwischt wird. Warte, hinten schießt noch irgendwer dumm, oder was ist da los? Warte, ihr Arschgesichter, jetzt muss ich mich platt healen, Alter. Was ist, Bastard, Alter? Fuck, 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 fuck! Alter. Fuck, Alter, weißt du? Alter. Gerade in dem Moment, Alter. Warte mal, ne? Oh. Erst, die holen wir sich, die holen wir sich, Alter, die Vögel, Alter. Das ist ja Wahnsinn. Die werde ich gleich begeln, Alter. Unglaublich, Alter. Na, Wahnsinn. Erst, warte mal, da kann ich jetzt wieder die ganzen Fähigkeiten nicht einsetzen, aber deswegen hab ich gezögert, ne, weil dass die nicht mitkriegt, dass ich ein Vampir bin. Das ist ja auch wichtig, ne? Aber ich glaube, im Blood Buff, den kann man schon, aber Celerity und das Presence nicht, weil da kriegt sie es, glaube ich, mit, oder was ich, ne? Wo war denn das? Na, da ist das ja wieder. Alter, wo sind wir da jetzt abgebogen, Alter? Da hinten war das, oder? Warte, ich tu mir gleich einmal da, ist schwer einmal. Alter, dass der geschossen hat, nur weil der schießt die ganze Zeit irgendwie da. Das war nur das Geräusch, ne? Aber das waren eh nur die zwei Trottel da. Erst warte mal, schau. Alter, was wollt ihr, Alter, ihr Bastard, Alter? So. Jetzt reiß ich ihnen den Schädel, Alter, pass auf. Jetzt spring ich mit seiner Wirbelsäule, mit der spring ich schon, Alter, pass auf. So, ups, und komm her. So, jetzt greifen sie mich an, oder? Warte, nein! Scheiße, Alter, lass sie in Ruhe, Alter. Ja, so, ich muss nämlich genau das triggern, dass die nur mich angreifen, ne? So, und jetzt ist er hier. Achso, warte mal, stimmt, beißen darf ich auch nicht, ja? So, gut, und sie hat nicht mitgekriegt, dass wir ein Vampir sind. Das ist auch schon mal wichtig. So, das war ein bissel hektisch, ne? So, aber pa, pa, pam. So, da war. Und? Kann man jetzt mit der reden auch oder nicht? Na. Na, reden tut's nicht. Und da steht da irgendwas. Maybe you should talk to her. Ja, achso, geht eh. Shithole of a city is falling apart. Ja, ja. Listen, I'm really great. Aha, und die lassen uns jetzt gratis zuzeln. Blutgruppen XXX. Warte mal, so, nicht so schnell. Und der ist jetzt auch nicht schwindlig, oder so? Ja. Na gut, sie. Na, danke dir, Schatzi, für den Snack. Aha, da ist wieder was. Na, ich glaub, jetzt sind wir ready einmal für die Parkgarage da, würd ich sagen, ne? Da haben wir ja schon in den letzten Folgen haben wir ja dort aufgehört, ja. Da haben wir in Dings versprochen, wie hat er geheißen, in Larry oder was ich, glaub ich, den haben wir versprochen, dass wir in der Parkgarage uns da um die Geschichte kümmern, ne? Jetzt war halt die Frage, ob wir dann noch. Achso, jetzt sind wir irrsinnig, irrsinnig im gelben Bereich schon wieder, ja? Warte mal. Jetzt müssen wir mal wieder was zuzeln. Warte, der Larry, der wird das wahrscheinlich eh nicht merken, oder? Also dem wird das wahrscheinlich eh wurscht sein, ne? Jawohl. Und so geht's. Also jetzt bleibt das schon wieder, Alter. So, und das kriegt auch keiner. Oh ja, das kriegt dann die eine Alte da. Ah, jetzt können wir wieder nicht zuzeln, Alter. Eam können wir zuzeln, aber da sperrt er sich wieder an, ne? Können wir zuzeln, aber da sperrt er sich wieder an. Uah. Na, warte mal, das ist natürlich suboptimal. So, na, ich glaub, das wird nämlich billiger nach der Mission in der Parkgarage wird das nämlich billiger. Deswegen werden wir da, glaub ich, einmal dabei nix kaufen. Jetzt probieren wir das einmal mit der Parkgarage. Ich mein, in dem Zustand, ja, so bedient wie wir sind, ist vielleicht auch nicht unbedingt das Gscheitere. Aber wir schauen einmal in die Richtung, ne? Den Kiewer können wir eh noch ein bissel anzuzeln zumindest, ne? Geh, lass mich, bitte, geh, lass mich da mal durch, Alter. Na, warte mal, so. Und da geht das Gelbe weg, oder was? Na, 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 das nicht. Naja, so ist, glaub ich, ein bissel zweng, oder? Aber wurscht. Wir haben jetzt, da speichern wir jetzt noch einmal das 27.000. Mal und dann werden wir uns da einmal runnerhauen, ne? Aber es kann's ja nicht sein, dass das so finster ist, Alter. Das schaut so unglaublich finster aus auf dem YouTube. Ich hab keine Ahnung, warum das so unglaublich finster ist, aber so ist bei mir nicht. Na, warte mal, Options. Ganz normal, ich hab das irgendwo so war's, oder was weiß ich, ne? Ich weiß auch nicht mehr genau. Aber das macht anscheinend auf dem YouTube gar keinen Unterschied, oder was weiß ich, keine Ahnung. So, Presence machen wir da und Severity. Ah! Das ist eh nicht so gefährlich, ne? Der ist gefährlicher, der Dings, der. Da muss man dauernd draufhauen, da. Der ist gefährlich eigentlich, ne? Ja, jetzt ist dann eh gleich wieder, jetzt sind wir eh wieder zu schwach unterwegs, zu schwach auf der Brust, ne? Aha, fuck. Na komm, ja, dann zuzeln wir mal ein bissel aus da. Ja, scheiße, jetzt geht's schon wieder nicht. Jetzt sind wir gleich wieder hin, Alter. Scheiße, Alter. Ja, nein, nein, Arsch, Alter, bist du deppert. Und da werden wir noch ein bissel vorher uns ein bissel stärken müssen, glaub ich, bevor wir uns da runner trauen, Alter. Bevor wir uns das zutrauen, Alter, na, warte mal, da werden wir wieder da umdrehen, Alter. Schauen wir mal, wie weit wir da sind bei den Lockpicking. Eins. Das kostet schon 15, ja. Das könnte man ein bissel weiterentwickeln, 10, ja. Ja, mal schauen, ne? Da ist irgendwas, ne? Was ist da? Irgendeine verlassene Fabrik, oder was ist das noch? Ah, da geht's rein, okay. Mir scheint, dass es jetzt wieder weniger finster ist, aber ich hoffe mal, dass es so ist. Was ist leicht? Was ist los? Achso, die drehen da ein Geister-Doku und da ist ein echter Geist aufgetaucht, oder was? Na, warte mal, na, arg, Alter. Das ist aber. Ja, die weiß dann aber auch zu viel, glaub ich, ne? Das ist aber auch nicht gut. Da kann man nicht rumhupfen, ne? So, also da ist das Stativ, ja. Heerst. Bist deppert, Alter. Kriegst Schädelweh, Alter. Der draht am ärger als im Ecstasy im Brot, Alter. Ah, da geht's durch. Na, Wahnsinn, heerst. Ah, da wird, ah, okay. Alter, wieso draht sich das so zusammen, Alter, was ist da los? Mach auf, Alter. Wieder die Kamera, ja. Na, der schaut so aus, als hat er ein Beischl gekocht, Alter. Da gibt's wieder mal nix zum. Oh ja, da, warte mal, da geht's irgendwo. Na? Halt, da ist ein Spalt. Ganz genau. Na, da müssen wir her. Na, warte mal. Kann man da drüber kraxeln, oder was? Ja. Alter. Heerst, das ist ja. Warte mal, da ist irgendwas am Boden, oder was? Na? Alter, arg. Da liegt irgendwas am, Chick. Aha, Alter, na, servus, aha. Njam, njam, njam. Real terror is not the sight of death. It is the fear of death. What is the fear of death? Terror of the unknown. Is it these eyes you peer into? No, I am not the unknown. You and I are closer kin. Drinking blood to sustain your death, you are. My birth name I tell no one. Die Bischa ist es. Servus, Bischa. My stay in this city is transitory. I seek relics of the. Tell him this was all a ruse. His friends playing a joke. He will eventually. Also die Bischa. Das ist ja ein fesche Grädel, Alter. Was ist da? Na, da hat's ein bissl Spare Ribs, hat's da gelassen, Alter. Alter, könnt ich vielleicht den schnelleren Weg wieder auf, weil da jetzt wieder zurückkraxeln, Alter, das ist auch ganz schön breiter Weg, Alter. Ja, warte mal, bam, bam. Oida. Oida. Jetzt, ich glaub, ich brauch Google Maps, dass ich da zurückfinde, Alter. So. Na, jetzt ist da wieder schon ein bissl mehr oder weniger a Abkürzung oder so, ne? Wo ist jetzt der Dings da? Der Kameramann. Na, Alter, wo geht's, wo ist der Ausgang, Alter? Dort vorne, oder? Warte mal. Na? Das ist, okay. Na, weiter. Da geht's nicht aus, oder wie? Warte mal, da auch nicht. Oh ja, da, da, da. Ja, kann man nix machen. Ich mein, der. Ui, jetzt find ich ihn nicht, Alter. Jetzt ist er weg, ja. Wo ist er jetzt, der Dings, der Kameramann? Da kommt man nicht rein, ne? Dann schauen wir da noch einmal, ja. Der war ja da, oder? Da ist er auch nicht, ja. Jetzt find ich en nimmer, Alter. Naja, das is a bissel. Jetzt weiß ich net weiter, ne? Noch einmal zu dir zurückkraxeln, ja. Wenn's unbedingt sein muss, ja, probieren wir mal. Ja, da ams Eck. I made a request of you. Why have you Ja, weil ich en net find, Alter. So, bam. Machen wir ja. Das is aber wirklich, das is eine eigene Wissenschaft, Alter. Erst und der Kameramann, der war ja eigentlich, der war ja da, ne? Der war ja beim Eingang, hat er gewartet, ne? Net, wo in den anderen Raum is er, glaub ich, reingegangen, ne? Und jetzt is er wahrscheinlich raus aus dem Gebäude und was weiß ich draußen. Vielleicht is er irgendwo in der Stadt oder was, aber ich glaub, dass er eigentlich normalerweise da warten vorn. Jetzt bist du deppert, jetzt komm ich da schon wieder net auf, oder was is da los? Alter, jetzt. Und da müssen wir hier da. Jetzt, genau, da war er, soweit ich weiß. Und da is er gestanden, oder was weiß ich, das is jetzt verschlossen da. Aber da is er gestanden und da is er nämlich auch nicht da. Da steht er auch nicht, ne? Ui, ich glaube, da muss man jetzt dann notgedrungenerweise irgendwo Fachliteratur konsultieren, weil das is natürlich blöd. Aber es gibt da scheinbar auch nix zum Holen da in dem Gebäude da. Draußen, also eben draußen steht er auch net, Alter. Naja. Eben, da is er auch net. Naja, das is aber echt blöd. Also eigentlich müssen wir da, da muss ich mich erkundigen, ja. Wir sind bei So, wir haben ja schon einiges gemacht. So, Skyline Apartments. Das machen wir noch in die Parkgarage und dann waren wir noch gar nicht in Club Confession, ne? Da müssen wir auch noch hinschauen. Das werden wir uns jetzt für den nächsten Teil aufheben. Jetzt werden wir jetzt erst einmal da recherchieren, was da das Problem is. Also, ihr Lieben.